ja gerne glauben. Nimm dir einen Moment. Aber dann müssen wir sie begraben und nach Novigrad zurückkehren. Also gut. Lasst mich! Wir müssen ihr einen Moment Zeit geben, damit sie sich sammeln kann. Wenn sie sich beruhigt hat, kehren wir nach Novigrad zurück. Zu Befehl. So, also, in dem Fall. Vielleicht auch nicht. Hexer! Vielleicht Mit kannst dem du noch. mich noch mal. Teufelsbrot! Okay, alles klar. In dem Fall gehen wir zurück. Das ist noch das Monsternest. He? Ja, es hat da noch diverses, aber ich mache dir das schon mal. Ich will jetzt da zurück, fertig. Ah. Ah. Los. Wo ist der Wegweiser davor? Hier. Gut. Pferdle. Hey. Ja. Nun, wie sieht's aus? Und du bist der Hexenmann? Der Mutant? Puh, ich hab schon interessante. Was gibt's auch als Belohnung? Du? Vielleicht macht der Baron da ein bisschen etwas locker. Also gut, gib mir die Münze. Kopf, wir müssen den Stall. Also ein bisschen etwas verkaufen, ja. So ist's gut. Wie kann ich Oh, helfen? ich habe ein bisschen etwas für dich. Ich würde mir gerne dein Angebot ansehen. Ah, ich bin Stufe 12. Übrigens. Da, wieso ist denn mit Carabella der viel schlechter? Also, das verkaufe ich. Die Hose verkaufe ich. Stufe 14. Gnomischer Gewirr. Ja, ich weiss doch nicht, was ich da so verkaufe. Plus 66, da zieht er das Schwert rein. Stufe 12, das kann ich jetzt ausrüsten. Ah. Ja, das da verkaufe ich. Das verkaufe ich auch. Das wäre einfach schon das Geilste. Ja, also. Etwa das Bieli verkaufe ich da. Und das da. Das auch. Ah, gut. Was ist? Habe ich das ist noch nicht viel, he? Gut. Also, Handwerk ist ja gut. Leb wohl. Sprich mit dem Baron. Die Jungs sagen, im Dorf gäb's nicht. Hä? Jetzt hängt doch der da. Du. Was ist passiert zur Hölle? Er hat sich aufgehängt. Das ist doch offensichtlich. Alleine oder wart ihr ihm behilflich? Wofür zum Teufel hältst du mich? Für einen Mörder? Er war, was er war. Ein Bastard. Aber ich habe ihn respektiert. Muss ich zwischen einem großen und einem kleinen Übel wählen? Wähle ich lieber gar nicht. Normalerweise steht aber zu viel auf dem Spiel. Manchmal ist es geringfügig besser, das größere Übel zu wählen. Als ich die Waisen im Sumpf rettete, konnte ich nicht ahnen, dass Anna sterben würde. Nie hätte ich gedacht, dass der Baron sie zurücklässt, sich einen Strick sucht und sich aufhängt. Meistens trifft man eine Wahl und blickt dann nie mehr zurück. Er hat alles verloren, was ihm wichtig war. Kein Wunder, dass ihm das den Lebenswillen geraubt hat. Ihr seht aber nicht sehr betroffen aus, du und deine Männer. Wäre es dir lieber, wenn wir hier heulend rumhocken? Der Baron war ein guter Soldat. Aber es hat ihn weich gemacht, sich in Krähenfels niederzulassen. Wir ziehen jetzt andere Seiten auf. Kann ich mir vorstellen. Ah, das ist jetzt die Konsequenz davon, weil ich das ist die Konsequenz davon, weil ich die Herrin vom Wald befreit. Oder dafür Dings gerettet, die Kinder dort. Wenn ich wahrscheinlich die Herrin hätte vernichtet, wäre es anders ausgegangen. Ich hätte die Anna können retten. Gesehen, aber sie sagen, er hätte ihn am Kragen gepackt und bam, Wahrscheinlich. voll aufs Maul. Ja, no. Blödsinn. So ist das, he. Wo ist jetzt meine Belohnung? Jetzt kommt keine Belohnung. Wollen wir die Straße unsicher machen? Du da, Weißer, glaubst du etwa, deine zwei Schwerter können es mit 40 aufnehmen? Stoffpuppe. Questgegenstände. Gib. Ah, der Baron hängt sich auf. Für ein wenig Spaß? Eine richtige Lesbitte. Wollen wir die Straße unsicher machen? Vielleicht machen wir ja fette Beute. Ah, Warte noch. so, also, und jetzt. Und jetzt. Nebenquests. Vermisste Patrouille. Schatzsuche. Da, Katzenausrüstung. Empfohlene Stufe 17. Udo. Ist noch grad ein bisschen geil, hä? Ist noch grad ein bisschen geil für mich. Irgendwie. Was habe ich denn sonst noch? Soll ich mal das machen? Ja, komm. Wo sind die Schreine? Hätte Schreine. Hätte Schreine. Und der dritte. Hätte Schreine, wo ist noch einer? Ah, einen habe ich schon repariert. Ja, aber dort laufe ich sowieso nicht mal lachen. Hier. Da laufe ich sowieso, wenn ich das Zeug mache, alles da. Da laufe ich dort sowieso mal lachen. Was mache ich denn? Ah, ich weiss, was ich könnte. Ich könnte mal schauen, ob ich den kann besiegen kann. Genau. Genau, das mache ich. Habe ich so eine, was ist das gewesen? Ein Dings. Ah. Ah, da kann ich mehr tragen. Gib. Gorgo absurd. Ah. Mach mal hin. Grünes Mutagen. Was kann ich sonst noch machen? Da ein bisschen Bomben sollte ich machen. Verbesserter Drachentraum. Was muss ich da noch haben? Piment. Ja. Bestien. Gegen Drakoniden. Ja, naja. Aber ins Bestiarium möchte ich schauen. Gabelschwänze, Gorgos, drei Schlinge, Weaving. Harpien. Algule. Ich habe schon lange nicht mehr reingeschaut, sehe ich gerade. Relikte, Biss. Ah, das war der von vorher. Göttlinge, Hansi, Omen. Höre Vampire. Emiel Regis, dem sind wir noch nicht begegnet, he? Okay. Ja. Also. So ein Käse. Und Pferdle, komm. Du hast Augen wie eine Katze. Fängst du auch Mäuse? Dings, Biberich. Also gut, gib mir die Münze. Kopf, wir müssen den Stall auszahlen. Wir gehen. Wenn es also kein Blitzschlag war, was war es dann? Du kommst mir bekannt vor. Ich hab's doch schon gesagt. Wir haben nichts mehr. Hast nichts dagegen, bitte. Wir sind vertrimmt worden wie Novigrader Hure. Wundert's dich? Sie haben versucht, einem Hexer blöd zu kommen. Wo kam der überhaupt her? So. Können wir da schauen? Gut. Oh, was ist das für eine Kiste? Hybriden. Danke. Jetzt hätte ich eigentlich da rüber. Ah, gut. Meditiert habe ich, hä? Gut. Aha. Also, gehen wir schauen, was das für eine Harpie. Kleines blaues Mutagen. So, schaffen ich echt. Ich sollte schauen. Du. Ja, das muss jetzt klappen. Das muss jetzt klappen. Moment. Da haben wir Armbrustbolzen drin tun. Silberschalter, nützt sich das etwas? Ich nehme an. Scheiße. Scheiße. Aha. Warum? Komm schon. Ah, Scheiße. Oh. Oh, oh. Schön. Sauber. Cool. Monsterknochen. Alles Basiliskenhaut. Gut. Kiste. Terrainer Runenstein. Wolf. Oh, geil. Was ist das für ein Schwert? Wolf. Hure geil. Cooles Teil. Was tut die Chance auf Bluten? Ja, aber was habe ich sonst noch? Chance auf Vergiften. Das montiere ich. Das montiere ich. Und Chance auf Verbrennen. Gut, cool. Und dann habe ich noch gerade das Schwert. He? Es macht erheblich viel mehr Schaden einfach. Erheblich mehr Schaden. Glanz. Ja. Ja. Und das da behalte ich als Reserve. Und die anderen verkaufe ich dann. Mhm. Gut. Gut. Cool. Okay. Ja, sieht das aus, da, das Teil. Hure geil. Super. Cool. Ist da unten noch etwas gewesen? Nichts. Also. Jetzt Stufenaufstieg habe ich noch gemacht, kommt mir in den Sinn. Ich darf neue Punkte verteilen. Und ein neues Feld habe ich noch, sehe ich gerade. Und der kommt rein. Ah, da. Da. Der kommt da rein. Und dann tun wir noch verbessern. Oder dass die Angriffskraft noch verbessern. Schneller Angriff. Viel ablenken. Das wäre auch gut natürlich, he? Ja komm, ich nehme noch das. Ja, wobei. Was ist das? Soll ich das da nehmen? Das kann ich noch nicht machen, hä? Wieso nicht? Ah, weil ich zuerst alle von denen muss haben. Okay. Oh, Dummheit. Oh, jetzt muss ich den wieder montieren. Oh. Gut. Tipptopp. Also. Meine lieben Leute, tue ich da mal wieder meine Session beenden. Und dann sehen wir uns im nächsten Part wieder. Okay, tschüss, tschüss, tschüss.